Yvonne Rödel hat Handarbeiten in der Schule gehasst. Seit ein paar Jahren aber ist das komplett anders. Das Gestalten mit den Nadeln gibt ihr Halt. Das hat mir total gut getan, weil, wenn die Hände arbeiten, kann der Kopf nicht denken. Und das war total hilfreich für mich. Deswegen habe ich wirklich überall gestrickt und gehäkelt. Auf jeder Autofahrt, in jedem Wartezimmer, überall. Während ihrer Burnout-Therapie hat die Erzieherin das Stricken und Häkeln für sich entdeckt. Irgendwann habe ich gesagt, oh, was soll ich denn noch machen? Ich weiß gar nicht mehr, was ich noch machen soll. Und dann hat die Schwester gesagt, na, strick halt Strümpf. Und dann habe ich gesagt, das ist eigentlich eine ganz gute Idee. Wenn du das kannst und wenn du mir zeigen kannst, wie diese blöde Ferse geht, dann strick mal Strümpf. Und das haben wir dann wirklich gemacht. Und ab da habe ich in jeder Handtasche überall ein Strickzeug dabei gehabt und habe Socken über Socken über Socken gestrickt. Ich habe bestimmt 50 Paar gestrickt seitdem. Und es ist nach der Therapie nicht nur bei den Socken geblieben. Beim alleine zu Hause vor sich hinwerkeln war ihr irgendwann fad. Und sie hatte eine Idee. Vielleicht gäbe es ja wirklich mehr Leute hier im Ort. Es ist ein Dorf und na. Und dann habe ich das bei mir in Status geschrieben und bei Facebook habe geschrieben, hat jemand Lust auf Handarbeiten. Und dann habe ich gesagt, wir machen das hier bei mir. Den Platz hätte ich. Ja, und dann haben sie uns überrannt. Jetzt macht Yvonne Rödel mit Hilfe ihrer Freundin Birgit alle 3 Wochen aus dem Dorfhaus in Berg im Landkreis Hof einen bunten und lebendigen Treffpunkt. Nicht nur Berger, also die kommen aus Hof, die kommen aus Schwarzenbachwald, die kommen also von überall her. Und das ist total schön. Yvonne hat mit dem Treffen zwar zusätzlich Arbeit, doch das lohnt sich. Weil man auch so viele Gleichgesinnte kennenlernt, die man sonst nie kennengelernt hätte. Die Gemeinde stellt das Dorfhaus sogar kostenlos zur Verfügung aufgrund der großen Begeisterung. Frauen zwischen 19 und 84 Jahren stricken, nähen, sticken oder häkeln zusammen. So wie Yvonne greifen manche nach Jahrzehnten erstmals wieder zu den Nadeln. Und wer nicht weiterkommt, findet schnell Unterstützung. Man wird infiziert, sowohl von Anleitungen als auch von Wollarten, die man da sieht, gell? Klappt's? Wenn Sie den Namen gewesen haben. Schauen wir mal. Ja. Ja, die Strümpfe haben ja irgendwann geklappt, das wird schon. Das bringt einfach eine gute Auszeit, so man denkt hier bloß über das nach, was halt schön ist und was man gern macht, und das ist schon toll. Hier gibt es die richtigen Infos. und aber auch unheimlich viel Hilfe. Egal ob Anfänger oder Profi, alle sind kreativ und so entstehen hier ganz unterschiedliche Unikate. Vom Huhn bis zur Hose. Die Hose. Super bequem. Wenn das Huhn nicht skurril genug wäre. Ist ja auch grandios, oder? Doch es geht hier nicht nur um Muster, Maschen und Wolle. Bei den regelmäßigen Treffen geht es um viel mehr. Was hat man noch? Orange. Für mich ist es auch ein bisschen Kopf ausschalten, wenn ich das mache. Ich habe eine behinderte Tochter daheim. Und das ist für mich einfach, wenn ich das mache, kann ich um mich herum alles vergessen. Und die Handarbeitsrunde hat sich zusätzlich zu einer hilfreichen Kontaktbörse im Landkreis Hof entwickelt. Ich bin aus Berlin hierher gezogen, lerne neue Menschen kennen, und wie zum Beispiel die eine Dame, die auch Katzen hat, genauso wie ich. Und das bilden sich auch so Privatkontakte. Wir hüten dann gegenseitig die Katzen, wenn mal jemand verreist ist. Also das ist wirklich ein gesellschaftlicher Treffpunkt. Wir sind alle total unterschiedlich und irgendwo verbindet uns ja das eine gemeinsame Hobby. Und das ist schon auch was Besonderes, finde ich.
Man muss ja auch sagen, wir kommen alle aus der näheren Umgebung, aber wir haben uns noch nie gesehen. Du kommst aus Berg, ich habe dich vorher nie gesehen. Ich habe gedacht, wir machen das daheim bei mir im Wohnzimmer, zu dritt, vielleicht 3 Mann aus der Nachbarschaft. Aber ist doch schön, total schön. Schön, dass ich euch alle kennenlerne. Ja, genau. Jetzt wird erstmal weitergearbeitet, dann zusammen Pizza bestellt. Und erst nach 5 Stunden ist hier Schluss. Und damit hat Yvonne eine Gemeinschaft geschaffen, die es so hier schon lange nicht mehr gab. Über Stricknadeln, Gartenzäune, Alters- und Ortsgrenzen hinweg.